Lassen Sie das Getriebeöl ab. Wechseln das Ölfilterelement und drehen Sie die Kupplung auf dem Montagebock in die Waagerechte. Entfernen Sie den Sicherungsring des Abschlussdeckels mit zwei Schraubendrehern und hebeln Sie den Abschlussdeckel heraus. Jetzt liegt die Mitnehmerscheibe der Kupplung frei, die ebenfalls mit einem Ring gesichert ist. Setzen Sie den Haltebolzen T103-03 ein, damit die Kupplung fixiert wird. Entfernen Sie den Sicherungsring der Mitnehmerscheibe mit zwei Schraubendrehern. Hebeln Sie die Mitnehmerscheibe an der hochstehenden Nase mit einem Schraubendreher ab. Die Nase müssen Sie notfalls selbst vorher markieren. Lösen Sie nun mit einer Sprengringzange den Sicherungsring an der Antriebswelle. Stützen Sie die Kupplung mit der linken Hand leicht ab und entfernen Sie mit der rechten den Haltebolzen. Nun können Sie die Kupplung gerade nach oben herausheben. Zum endgültigen Ausbau muss noch die Pumpenwelle entfernt werden. Achten Sie vor Einbau der neuen Kupplung auf den richtigen Sitz des Sicherungsrings und die genaue Position der Mitnehmerscheibe. Diese sollte bereits vormontiert sein. Prüfen Sie die Freigängigkeit der vier Kolbenringe. Ein zweiter Mechaniker sollte den Haltebolzen T103-03 festhalten, während Sie die Kupplung vorsichtig in das Gehäuse einsetzen. Drehen Sie die Kupplung dabei ein wenig hin und her, bis sie in zwei Stufen einrastet. Jetzt entfernen Sie den Sicherungsring der Mitnehmerscheibe und heben diese ab. Montieren Sie den mitgelieferten 2 mm Ring und ermitteln Sie durch Messen des Höhenspiels der Antriebswelle den passenden Sicherungsring. Beachten Sie, dass der Taster der Messuhr mit Vorspannung auf der Eingangswelle liegt. Justieren Sie die Messuhr auf 0. Für die erste Messung heben Sie die Kupplung bis zum Anschlag kurz an. Setzen Sie den Taster dann auf die Narbe des großen Lamellenträgers und justieren Sie die Messuhr wieder auf 0. Heben Sie die Kupplung wieder kurz an und notieren Sie den zweiten Wert. Ermitteln Sie den passenden Sicherungsring über diese Formel. Zweiter Messwert minus erster Messwert plus 1,85 mm ergeben die Dicke des einzubauenden Rings. In diesem Fall würden Sie also den 2 mm Ring durch den 1,9 mm Ring ersetzen und die restlichen mitgelieferten Ringe entsorgen. Setzen Sie jetzt die Pumpenwelle mit einer leichten Drehbewegung wieder ein. Beim Einsatz der Mitnehmerscheibe müssen Sie beachten, dass sich die Nase wieder mit der Markierung deckt. Sichern Sie die Mitnehmerscheibe mit dem mitgelieferten neuen Ring und achten Sie darauf, dass er richtig einrastet. Entfernen Sie den Haltebolzen. Berühren Sie keinesfalls die Dichtung der inneren Bohrung des neuen Abschlussdeckels. Sie muss außerdem völlig ölfrei sein, wenn sie auf der Montagehülse T103-02 vorgeformt wird. Dann stecken Sie die Hülse auf den Wellenstumpf der Kupplung und setzen den Abschlussdeckel ein. Hebeln Sie den Abschlussdeckel vorsichtig mit einem Schraubendreher in die richtige Position. Entfernen Sie die Montagehülse und setzen Sie abschließend den neuen Sicherungsring so ein, dass er zur Hälfte verdeckt ist.